Sair zefandja e vrov, son i remeo javrus tu tonu mion leson, marian in i vrovas, benjae, lana.
is the legend of a beautiful flower whose fragrance and sight captivate your senses in such a way that you'll be carried away into another dimension in which you can be yourself without duties, power, greed, or possession. Thank you.
très bon nombre à celle qui priait à la lune. Elle n'était pas peu celle qui incorporait ce pouvoir. En ces jours précis, les femmes dessinaient son symbole sur leur corps. Laissaient leur famille. Je reviens toujours, mais tout va changer. Mais pourquoi tout devrait changer? Seule une mère le sait. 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 Et les hommes haïrent la lune. Ils menèrent des combats qui n'avaient pas de sens. Ils gaspillèrent le sang. Les femmes, elles, allaient vers les pierres. Things that people need. I walk alone,
along a foggy shore and sees this dancing beauty making things I'm looking for. Will she turn to me? Will she give me one chance to see all what she knows without interference? Will she teach me to be part of it? Embarking in the moonlight, my beauty and me. Why is this so much change?
about that people scattered over all the continents, spreading hatred and terror. I have to pass on this message. Are they trying to escape from reality into a world of dreams? Are showing my love. Thank you.
Der verbotenen Mauer, um ihn alsbald wieder aufzufangen, als ein Wind ihn fasste, ihn hochtrug und über die Mauer hinweg verschwinden ließ, in das tiefe Dunkle der Nacht. Den Jungen überkam tiefe Traurigkeit, der Ball war ein Geschenk seiner Liebsten, er musste ihn wieder haben. Doch wie das Tor überwinden, ohne den Schlüssel? Unverzagt schlich der Junge zum Haus der Priester und fand es leer vor. Er durchsuchte es und er fand den Schlüssel. Wunderbar gearbeitet, verschnörkelt, mit ungewöhnlichen Verzierungen und Ornamenten und schwer in der Hand. Es machte viel Mühe, ihn im Schloss des Tores zu drehen, aber es gelang. Die Tür öffnete sich. Er trat ein in das Unheimliche, Unergründliche und das Tor schloss sich von selbst hinter ihm. Nach wenigen Schritten lichtete sich der Nebel und der Junge glaubte im Paradies zu sein. Der Himmel brach auf, die Sonne schien. Vogelgezwitscher um ihn herum und die Bäume und Pflanzen standen in Pracht und Ordnung. Das Weiß der Burgmauer blendete ihn und es duftete nach Gräsern und Kräutern. Und er fand seinen Ball, aber er ließ ihn liegen. In der Mitte des Burghofes stand aber ein Brunnen und der Junge schaute hinab in das Wasser. Und er sah, wie sein Spiegelbild mit ihm sprach. Hör mir zu und erkenne, dass nichts so ist, wie es scheint. Folge deinem Wunsch nach Wahrheit und erklimme die Zinnen. Dort wirst du finden die Wahrheit, die nicht den Mächtigen, sondern dir gehört. Aber bedenke, es gibt nur die eine Wahrheit. Daraufhin ging der Junge zur Mauer und stand vor einer Leiter, bis sie die Wolken führte.
erfolgte ihr durch die Wolkendecke und sah über sich Sonne, Mond und Sterne zu greifen nach. Er vernahm Musik, die er so nie vorher gehört hatte. Er schaute über die Zinne zu seinem Dorf hinab und er erschrak. Es war dreckig, grau, es stank zu ihm herauf und dichter Qualm wie Pech und Schwefel hüllte es ein. Und er sah entlang der Mauer, sie schien bis in die Unendlichkeit zu reichen. Und er fühlte sich auf einmal wie ein Teil, wie eine Zinne dieser Mauer, die durch seinen Kopf zu führen schien. Und er verstand, was sein Spiegelbild ihm mitteilen wollte. Er beugte sich vor, weit über die Zinnen und sprang